Gut, ich hätte noch mehr Starfield im Angebot auf jeden Fall. Ich hätte noch mehr Starfield im Angebot. Ein Aspekt aus Starfield, der mich schon immer sehr interessiert hat, waren die Perks, die Skills, die Fähigkeiten, die Geschichten, die man sich einstellen kann, die die Fähigkeiten unserer Figur verändern, die die Geschichte unserer Figur verändern, die das Spiel und das Spielgefühl eventuell sogar relativ stark verändern. Und da schauen wir uns vielleicht mal noch was dazu an. Da habe ich noch ein Video gefunden, das interessiert mich, nämlich ein Breakdown des Skill-Trees eben. Da hat jemand wirklich aus den ganzen Trailern Informationen zusammengesammelt. Und da gucken wir mal. Hi Will, Dankeschön, freut mich sehr. Mache ich sehr gerne. Genau, gucken wir uns das mal noch an. Hier haben wir Starfield, Everything We Know About the 24 Skills, Skill Tree Breakdown von WirthyPickle. WirthyPickle. Gucken wir mal, was wir wissen über die 24 Skills und welche Informationen wir hier in diesem Video erhalten. Pickle, I'm assuming if you clicked on this video, you're as excited for Starfield as I am. As the title suggests, I'm going to be taking a look at all of the skills and perks that we learned in this recent showcase, as well as the original reveal trailer showcase that we got last year. I'm going to break down every single one and every bit of information that we know of for each of those skills. This video took me a long time to make, Hi Hogger, wie geht's? I would appreciate if you guys would leave a like, comment if you have any speculation or ideas on what some of these skills are, because we don't know everything about them. And let me know what skills you guys are planning on investing in early in the game, maybe in the late game as well. But before we jump into it, I did want to spend just a second and thank you guys for the support that I've been getting. The last video I made that was breaking down the backgrounds and the traits that you can choose during character creation, I got a lot of support for that, and it's been great to see. So I'm going to keep the Starfield content rolling, so if that is something that you guys are interested in, please subscribe. Hopefully we'll see you in some videos after this. But let's go ahead and get started and break down these skills. So I'm going to start off with the skills that we know the most of at the start, break those down in detail. Then we're going to kind of move over to the ones that we know the names of, but we don't really know any details of. At the very end of the video, though, I'm going to cover some additional skills that we got from the original showcase in 2022. The thing with those is they are from an earlier build of the game. I imagine they've changed a little bit. It's also possible that they completely removed them. That's why I'm not putting it at the start of the video, just because we don't know if it's going to be in the final build. But I did want to include that at the very end, just in case you guys are interested and kind of want to take a look at all the options that we may have with the skills. So when we look at the skill tree as a whole, it's very similar to other games where at the very top, those are the skills you can invest in right at the start. Okay. Wir haben quasi Physical, Social, Combat, Science und Tech. Also wir haben hier nicht Special, sondern und wir haben verschiedene Skills, die verschiedene Anforderungen erfüllen. Nach unten hin steigende Anforderungen. Das heißt, unten sind wahrscheinlich die krassen Skills. But as you go down the different layers, it does require that you have points invested in the skill tree as a whole before you can move down. And then once you invest the skill point into a specific skill, you're then able to level up into various tiers. Genau, das haben wir auch schon öfter gesehen. Jeder Skill besteht quasi aus 4 Rängen. From my understanding, there's 4 tiers to all of them. That may not be the case for all of them, but at least the ones that we've seen so far, you can upgrade the tiers 4 times, and those are done through challenges. You don't have to reinvest skill points, but you can progress your skill just by... Und das finde ich ehrlich gesagt echt ganz cool. Man nimmt quasi Skillpunkte, um so einen Skill freizuschalten. Und wenn man den dann freigeschaltet hat, kriegt man quasi Missionen, die man erfüllen muss, um den Skill zu verbessern. Ich finde, das ist so ein bisschen eine Kombination aus so einem Retro-Skyrim-Skillsystem und einem moderneren Fallout-Skillsystem, das eventuell ziemlich cool funktionieren könnte. Kann ich mir tatsächlich gut vorstellen, weil das einem immer wieder so kleine Mini-Quests und Mini-Aufgaben gibt. Wir haben jetzt hier zum Beispiel wo steht denn das?
Weiß ich nicht. Using it as a whole. Now, the first skill that we Ich hoffe, der geht noch drauf ein, weil ich habe die Information gerade nicht lesen können. Aber ich habe die schon mal gesehen. Warte mal, ist das unterm Untertitel? Nee. see in the showcase is robotics. The description for that says, in an age where robots and autonomous turrets are employed in a combat capacity, the study of robotics can be instrumental in gaining a tactical edge. So this one, we don't really know what any of the tiers actually do, but I imagine it makes it a little bit easier to kill different turrets or robots that are fighting against you. I don't know necessarily if it's to boost your own robot, like Vasco. I imagine this is going to give you an edge in killing those. The second skill that we see is payloads. It says any pilot can haul cargo, but it takes a special determination and training to maximize cargo space. Das wird wieder mein Skill werden. Einfach nur, ich hasse es ein bisschen. Ich hasse es ein bisschen, weil es fühlt sich nach Verschwendung an. Aber mit meiner Spielweise ist das wieder mein Skill, dass ich mich sehr darauf spezialisieren werde, so viel Loot wie möglich mitnehmen zu können. Und ich denke mir immer, naja, ich könnte vielleicht auch besser schießen oder schleichen oder irgendwie effektiver sein. Aber ich muss meine ganze Aufmerksamkeit darauf lenken, so viel wie möglich tragen und looten und transportieren zu können. Weil ich einfach ein hoffnungsloses Loot-Opfer bin. This one seems pretty straightforward. I imagine the cargo space on your ships, it's going to increase just the cargo size. So you don't have to necessarily build a giant cargo ship with a Oh doch, ich muss ein riesiges Cargo-Ship bauen und dann noch den Payload-Skill dazu leveln. million different cargo spaces. You could probably just cram a little bit more items or junk that you pick up into the ship without having to upgrade the ship. Warum eins davon? Warum entweder ein großes Schiff oder den Payload-Skill, wenn man beides haben kann, ne? As a whole. The third skill that we see is security. This one, before we go into the details of security as a whole, I do want to add that we actually saw this when we're creating our character in the background options. It's actually one of the benefits we get if we choose, I believe it's Cyber Runner or Cyberneticist. If you choose either of those, it looks like you actually get this skill pre-unlocked or pre-invested in when you start the game, because it matches exactly word for word what we see in that back. Ja, es macht ja auch voll Sinn, dass die Start-Skills, die man kriegt, wenn man einen Hintergrund wählt, die gleichen Skills sind, die man dann im Skill-Tree auch selbstständig freischalten kann. Das wäre ja auch logisch. Background. When we look at those backgrounds that I broke down in a previous video, are each of those benefits we get a skill? We don't really know because we didn't see all of those benefits in the skill tree, but maybe some of those, or again, maybe all of them, are actually skills, and you just get them pre-unlocked when you choose that specific background. Ja, davon gehe ich auch aus. Man sieht es ja sogar hier im Bild. Lasst mich mal kurz nochmal zurückspulen, ein Stück. Man sieht ja sogar hier, dass oben die als Starting Skills bezeichnet werden. Die Start-Skills. Es wäre verwirrend und komisch, wenn das Spiel quasi zwischen Starting Skills und lernbaren Skills unterscheiden würde und die beide Skills nennt und denen gleiche Symbole gibt. It's in the skill tree, but maybe some of those, the description for this says how the tier system actually works. And like I mentioned before, you unlock the individual tiers by completing various challenges, and those are going to be specific to the skill. But the first tier for this one, it allows you to hack advanced locks, and then you get a bank up to 2 auto attempts. Tier 3 is very similar, Tier 2 allows you to hack expert locks and get 2 auto attempts banked. Rank 3, this gives you an additional auto attempt like the other ones, but you can then unlock master locks. Rank 4, and I imagine this is going to be the case with most of them, rank 4 is kind of a specialty rank. It's a little more interesting. In this one, I'm kind of curious what you guys think this actually means. But it allows you to expand a digipick to eliminate keys that aren't required to solve the puzzle. 5 auto attempts can be banked. Gut, das wird so ein bisschen wie das Hacking-Minispiel aus Fallout 4 sein. So klingt's zumindest und Fallout 3. Expend a digipick to eliminate keys that aren't required to solve a puzzle. When I think of this, I think of Skyrim, like the Ebony Claw or the Gold Claw.
that was a specific key that was required for a certain puzzle to progress in a mission. So that one you wouldn't be able to expend a digipick to get past that door. But it seems like if you're breaking into someone's house and it tells you, hey, you have to have Phil's specific house key, this you get to kind of work around that and you can still break into the house without that specific key. That's what Das weiß ich jetzt nicht. I think. Let me know what you guys think in the description if you think I'm kind of wrong or you have a better idea of what that means. But that's kind of what I'm thinking. And if you understand what I mean. Ich glaube wirklich, ich verstehe schon, was er meint, weil da steht eliminate keys that aren't required. Also eliminiere Schlüssel, die nicht benötigt werden. Und er interpretiert das so, dass dann spezifische Schlüssel, die zum Beispiel für Quests notwendig sind, nicht mehr notwendig sind, wenn man diesen Rang 4 hat. Und dann brauchst du eben nicht mehr für die 5. Hauptmissionsquest den Schlüssel der ewigen Vergeltung, sondern dann kannst du auch dieses Schloss knacken und nicht nur die Standardschlösser. Ich verstehe das anders. Ich glaube, dass in einem Hacking, in einem Einbruchsminispiel mehrere Schlüssel zur Verfügung stehen quasi und du musst den richtigen finden und mit Hilfe von Rang 4 werden gleich mal to solve the puzzle, 5 outer attempts, werden gleich mal quasi falsche Schlüssel für diese Tür eliminiert in einem Minispiel. Das glaube ich eher jetzt. With Ebony Claw. Aber ich kann auch nur raten. Es ist wirklich ein mysteriöser Satz, wenn man nicht weiß, was das alles bedeutet. Aber also, die Übersetzung ist im Grunde einfach nur, dass das Digipick, also der digitale Schlossknack-Dingens, erweitert wird und Schlüssel eliminiert werden, die für das Lösen eines Puzzles nicht benötigt werden und 5 Autoversuche werden gespeichert. If you've played Skyrim, schon ein bisschen kryptisch. It's essentially just a mission specific key. That one you can't work around because obviously that would kind of ruin the fun of the game if you could just kind of break in any door anyway. The next skill that we learn of is intimidation. If you've played Bethesda games before, you've seen this. Hier sieht man es. Guck mal, hier ist die Challenge zum Beispiel. Challenge Progression, successfully intimidate 5 different people. Hier ist der erste Rang quasi schon gelernt und damit wir den zweiten Rang kriegen, müssen wir quasi den Skill 5-mal erfolgreich bei 5 Personen einsetzen. Und das finde ich ein interessantes System. Eben dieses Benutzen, um es zu lernen. So dieses ältere Bethesda-Rollenspielsystem. Aber auf eine andere Art und Weise. Finde ich, glaube ich, ganz cool. It's the ability to strike fear in an opponent, causing them to flee so that you can either escape or attack them first. Typically, I'm not the biggest fan of this in a Bethesda game. I'm a completionist. I like to loot everything. So just the idea that the enemy I'm about to kill may have 3 or 4 coins or maybe a couple bullets I can loot, that makes me mentally, I have to kill them and I have to loot them. I don't want them to just run away from me because maybe they have something good on them. But I know a lot of people are fans of this, especially if you get bugged by aliens or kind of mercenaries attacking you all the time. You can just make them run away. I'm not going to be using it, but I know people are a big fan of. Ich verstehe den. Ich fühle das, was der sagt. Weil Gegner, die weglaufen, nehmen ihren ganzen Loot mit. Und das ist problematisch. Wenn man sagen könnte, hey, lass deinen ganzen Loot liegen und dann darfst du weglaufen, hätte ich kein Problem damit. Aber was auch immer der in seinen Hosentaschen hat, gehört in dem Frachtraum von meinem Raumschiff. Ich kann auch nichts dafür. Ich habe die Regeln nicht gemacht. This. The next skill that we learn of, though, is decontamination. This one, we don't get a description of this, but we learn what the tier does, or tier 2 does, so we kind of get an idea of what this skill is. But you gain a slightly increased chance to recover from infections naturally. So just like other Bethesda games, you may catch a sick. Ich weiß gar nicht, warum ich heute so müde bin. Solche Skills, ne, die finde ich immer super langweilig. Super langweilig. Slightly increases the chance to recover from infections naturally. Also erhöht die Chance, dass man sich von alleine von Infektionen wieder erholt. Leicht. Das ist so, boring. Da haben wir schon coolere Skills auf jeden Fall gesehen. Sickness or have some effect on you, and this just gives you a slight chance of recovering from that naturally without having to take a potion or whatever the equivalent is in this game. So that one's pretty cool. But moving on to the next one is leadership. One of the tiers, it essentially grants your companions a 15% boost to affinity.
So with that being said, I imagine the other tiers are just kind of built around boosting up your companion's effectiveness across the board. Maybe it is just kind of with relationship building. I imagine, though, it's also going to increase their damage or their accuracy or just their ability to be a better companion to you. The next skill that we learn of is rapid reloading. The description says, in the chaos of combat, the seconds needed to reload your weapon could be the difference between life and death. This one's pretty straightforward. You reload quicker so that you can kill quicker. Invest in this skill so you can kill quicker. Astrophysics is the next one that we learn of. We see what Tier 2 is. Ich bin wirklich gespannt, ob die das so hinkriegen, dass ich zum Beispiel sagen kann, okay, ich möchte jetzt wirklich nur in Astrophysik investieren, meine Skillpunkte und das trainieren und einen Astrophysik-Charakter machen und dann ohne dann quasi total unterpowered in Kämpfen zu sein. Ne? Da bin ich gespannt, ob das möglich ist. And then it gives you a 10% chance to discover a trait when scanning. And it also allows you to scan moons. This one, I imagine all the other tiers are just revolved around scanning planets. Maybe you get more information from it, or it allows you to scan other items. So this one's all about scanning planets. The next one we learn of is chemistry. Again, we just learned what Tier 2 is. And that allows you to create improved chems and research additional chems at a research lab. Ein Crafting Skill. This one's pretty straightforward. It's kind of like potions. It allows you to create Sowas, unter Umständen mag ich sowas gerne. In Skyrim hatte ich so mein kleines Haus und hatte so meine kleine Braustation und habe einfach Zutaten von der ganzen Welt gesammelt und Blumen gepflückt und bin dann in mein Haus gegangen und habe rumexperimentiert, um neue Tränke zu brauen und neue Eigenschaften rauszufinden und so. Das hat mir schon Spaß gemacht. active effects that you can consume. And again, it'll just allow you to make that a little more effective or a little bit better. And then the next one that we learn of, it doesn't give us a screenshot, but we do have one of the developers there kind of explain it, and that's xenosociology. It allows you to control the mind of aliens. And I'll put it on the screen, the different controls that we can have over the aliens. But this one's pretty cool if you want to control those aliens. The next skill. Da würde mich halt echt interessieren, was bedeutet kontrollieren? Ich gehe davon aus, dass das heißt, die werden für einen gewissen Zeitraum, für einen gewissen Radius oder sowas freundlich. Vielleicht laufen die nicht mal mit einem mit, sondern helfen einem nur, wenn andere Kreaturen im Kampf sich in der Nähe befinden. Aber kann ich die für meine Crew rekrutieren im Grunde? Kann ich die mitnehmen auf andere Planeten? Habe ich dann tierische Alien-Begleiter? Das wär nice. Ich hätte das gerne. Ist das mit diesem Perk gemeint und möglich? Weil dann will ich diesen Perk. Aber wenn es nur so, hier, ich mach dich friedlich und dann stehst du rum und falls zufällig Gegner in der Nähe sind, haust du die ein bisschen. Das ist ein bisschen, weiß ich nicht. That we learn of is Boost Pack. Again, this is one we don't really get a screenshot of the description or tiers. We just kind of get a gameplay and a little bit of commentary from a developer. But we do see in the clip that they show that while the player is shooting, it actually slows down the gameplay, which is pretty cool. So if you're flying through the air, you can go in slow motion and just wreak havoc on the people below you, which when you pair this with some other skills we'll cover later that increase your grenade damage, I think would be pretty fun. You just kind of fly above them, huck down a bunch of grenades and watch them blow up before you land down, which this one is definitely a must for me. I'm going to invest in Boost Pack kind of right off the back. Ja, Boost Pack sieht cool aus. Ich glaube, gerade auf Planeten mit niedriger Gravitation ist das ziemlich crazy. Der Skill kriegt von mir 8 von 10 Punkten. Right off the bat. And then the next skill that we learn of through a developer is Neuro Strikes. And somehow this just makes your punching OP. I'll play the gameplay in the background. Ich finde es lustig. Ich meine, in den klassischen Fallout-Teilen 1 und 2 habe ich sehr gerne nahkämpfende Figuren gespielt. Ich weiß nicht, ob das jetzt hier auch so toll ist, weil man wahrscheinlich nicht gezielt in die Augen hauen kann die ganze Zeit. Aber okay. For a second here. But it just allows you to destroy some people. Also, I do want to take a second just to talk about how awesome the hand-to-hand combat looks in this. Like, not just melee where you have a butcher knife or some type of knife or sword or axe. Im Grunde wird man zu One-Punch-Man. Ist das wirklich so? Sterben die alle mit einem Schlag, wenn man seinen Neuropunch benutzt? Weil dann finde ich das schon ziemlich nice. But just punching someone looks really satisfying. So I think vor allem bei niedriger Gravitation, ne? That's pretty sweet. And punching people is a great transition to the next skill. But before we jump into that one,
The next 9 skills that I'm going to be talking about here, these ones we don't get any description, we don't get any tiers, but we do just look at the title and kind of the picture that it shows us on the skill tree. So this one's going to be a lot of speculation, a lot of ideas. I could very well be wrong. And if you have a different idea, put it down in the comments. I'm very curious what you guys think these skills are going to be. But like I said, punching, martial arts is the next skill title that we see. I think this one is going to be melee damage, possibly hand-to-hand combat, and just kind of improving that one, which is pretty cool. We also see instigation. I'm assuming this is our ability to get someone to do what you want through a threatening dialogue. We have, persuasion and different skills like that, or different benefits we get when we look at the backgrounds. But this one, I think, is when you're forcing someone through a threat, it's going to make them more likely to do what you want. You've officially made it through half of the skills, so if you've made it this far, it would mean the world to me if you'd just take just a second, leave a like, subscribe, that way you can be up to date with all my new content. Ich finde, das Video ist bis jetzt wirklich gut. Gut zusammengefasst, gut aufgelistet, gut Informationen aus verschiedenen Quellen zusammengetragen. Und das ist wirklich noch ein sehr kleiner YouTube-Kanal mit gerade mal 363 Abos. Also wenn ihr im englischen Sprachraum unterwegs seid, wenn euch Starfield interessiert, dann schaut doch wirklich vorbei und abonniert den sehr gerne. Was ich jetzt übrigens auch mal machen werde. Und dann freut er sich bestimmt. Bis jetzt wirklich, wirklich super. Content that I can be putting out with Starfield. It really does help me out more than you think. But without any more delay, let's jump. Damit er mal auf 1000 Abos kommt, damit er endlich mal Geld verdienen kann. Bis jetzt klaut YouTube seine Videos quasi, bis der nicht 1000 Abos hat. Jump right into the next skill, which is Outpost Management. This one. Outpost Management klingt auch nach einem Skill, den ich vermutlich lernen werde. Ich weiß nichts über den Skill, ich habe keine Ahnung, aber ich glaube, das ist was, das jemand wie ich braucht. One I assume would just allow you to make your outpost a little more efficient, whether that's in resource collecting or reducing the amount of resource that it requires to run your outpost. Aber ich finde es ganz interessant, ne? Weil wir haben hier jetzt den Sozial-Skill-Tree und ich habe ja gerade noch gefragt, okay, wenn ich Astrophysiker bin, bin ich dann noch effektiv im Kampf. Und hier haben wir jetzt tatsächlich im sozialen Skill-Tree sowohl Perks, die für eben zum Beispiel das Outpost-Management, für das Basenbau und bestimmt auch für die Begleiter und Begleiterinnen wichtig sind, aber oben haben wir zum Beispiel auch den Intimidate-Skill, dass wir unseren Gegnern so viel Angst machen können, dass sie weglaufen vor uns. Also hoffentlich haben die da ein bisschen mitgedacht, dass man eben auch mit den eher passiven Skill-Bäumen trotzdem noch effektive Kampfskills lernen kann. I'm assuming this would just make your outpost a little bit better. The next skill we see is marksmanship. This one's a little curious because when you look at the picture that I'll put on the screen, it's actually an arrow. Okay, ich hätte jetzt gesagt, das ist eine Schaufel. Aber wahrscheinlich ist es eher ein Pfeil. Da hat er schon recht. Ein Pfeil symbolisiert auch Marksmanship besser als eine Schaufel. Ich meine, man könnte auch argumentieren, dass es gar nicht so leicht ist, mit so einem Spaten genau in die Stelle zu stechen, in die man stechen will. Da braucht man auch ein bisschen Zielkönnen. Aber wahrscheinlich ist es ein Pfeil. But I don't imagine that there's bows in this game. I don't think bows would be very effective in low gravity or no gravity. Warum nicht? Warum sollten denn Bögen in geringer Gravitation weniger effektiv sein? Ich glaube, das ist sogar voll gut, weil du dann viel weiter schießen kannst, ohne dass du irgendwie die Höhe ausgleichen musst. Pfiuh. Und wenn es keine Atmosphäre gibt, dann werden die nicht mal gebremst, die Pfeile, und fliegen unbeschleunigt weiter. Aber wenn es keine Atmosphäre gibt, dann hört man Schusswaffen nicht. Und somit ist der Stealth-Bonus vom Bögen auch weg. Dann bleibe ich doch lieber bei meiner Schaufel. Gravity, the arrow would just kind of fly off. So I don't know. Let me know if you think there's going to be bows or cross. Warum sollten denn? Das macht doch gar keinen Sinn, was er da sagt. Warum sollten denn auf Planeten mit niedriger Gravitation die Pfeile von Bögen einfach so wegfliegen, aber Pistolenkugeln nicht? Man darf halt nur nicht in die Luft schießen, dann fliegen sie auch nicht weg. Bows in this game, I don't think there is. I'm assuming. Ich find's cool. Wenn man als Weltraumreisender Welträumling mit Weltraumwaffen und Weltraumanzug und allem plötzlich mit Pfeil und Bogen rumrennt. Ich könnte mir zumindest wirklich so eine Cyberarmbrust vorstellen oder sowas.
this would just be to improve your weapon accuracy. Also ja, ich glaube auch, dass das Bild nur gewählt wurde, um Marksmanship quasi, um Zielgenauigkeit zu verkörpern, ne? Man hat ja auch keine Tentakelarme, befürchte ich, und man kann sich auch nicht in den Gorilla verwandeln. Das ist nur ein Symbol natürlich, aber ich fände es cool, wenn es Pfeile gäbe. But actually I have no idea on this one, so let me know what you think in the comments. Sniper certification, this one we can pretty well guess that in one way or another it's going to improve your sniper. I'm actually really excited to see how snipers work in this game. We only saw one little clip kind of at the end of the showcase on. Habe jetzt nicht alles mitbekommen bisher, aber gibt es dann Planeten mit weniger Gravitation? Ja, genau, auf jeden Fall. Also das ist schon bestätigt. Es wird Planeten geben mit unterschiedlichen Gravitationsstärken und es wird auch Bereiche geben, in denen es gar keine Gravitation gibt, in denen man dann wirklich mit seinem Jetpack durch den luftleeren Raum, ob er luftleer ist, wissen wir nicht, aber den gravitationsleeren Raum schweben können. Das Einzige, was wir noch nicht gesehen haben, ist, dass es Planeten gibt mit einer höheren Gravitation als die Erde, was vielleicht noch interessant wäre spielerisch, weil das würde einem dann die Fähigkeit zu springen und zu fliegen wegnehmen, anstatt sich zu erweitern. Aber definitiv wird jeder Planet sein eigenes Gravitationsfeld haben und auch wirklich die Sprunghöhe und Flughöhe und alles beeinflussen. Using a sniper, which I don't know, I wish they showed a little bit more. It almost kind of concerns me that maybe snipers aren't a big part of the game, but I really like the idea of sitting outside the battlefield and just kind of sniping in and picking people off. So if snipers are good in this game, I do see myself investing in this skill pretty early on, but we don't really. Seid ihr auch Sniper? Ich muss sagen, ich mag Snipen schon auch gerne in Videospielen. Wenn das schön gemacht ist, wenn die KI gut ist, dann hat das schon was, wenn man so von weit weg in die Basis reinsniped. Aber ich bin trotzdem eher lieber der mit irgendeiner krassen Gatling mitten in die Bresche springt. Wenn ich vom Spielfortschritt her stark genug bin. In Fallout 4 damals, das habe ich ja auch auf Hard gestartet, als das rauskam, war es schon so, dass so Supermutantenlager und sowas für mich am Anfang einfach viel zu gefährlich waren, weil ich auch nicht auf Kampf geskillt habe, sondern sehr viel auf Glück am Anfang. Und später hinten raus ist das sehr mächtig geworden, aber am Anfang war das nicht so gut. Und da habe ich am Anfang sehr viel mit Schleichen und Scharfschützengewehr auf Distanz gearbeitet, war sehr vorsichtig. Aber sobald ich dann mal eine mächtige Powerrüstung hatte und meine erste, ich weiß nicht, ich glaube, es war noch keine Laser-Gatling, aber meine erste schwere Waffe, da ging es dann los. Und dann bin ich gerne so mittendrin in der Action. Aber ansonsten finde ich so stealthy rumsnipen schon auch cool. Also so richtig Stealth in der Menge drin mag ich nicht, aber weiter weg, das finde ich cool. Really know if snipers are good in this game yet, so we'll wait and see. The next skill we see is targeting. The picture of this is a pistol, so it may improve our pistols, but I actually think it's going to be more so for accuracy. We're gonna talk a little bit more about this at the very end of the video. You'll see why it was in the previous showcase, so we get a little bit more detail. Ich glaube, der nimmt die Symbole der Skills zu bildlich, zu direkt, weil auch die Waffen, die wir hier sehen, wie dieses Scharfschützengewehr und dieser Revolver, das sind ja keine Waffen, die wir in Starfield in der Form haben werden. Das sind ja Low-Tech-Waffen. Das sind wirklich Bilder, die wir das spielen, mit unserem jetzigen Technologie- und Wissensstand, intuitiv zeigen sollen, worum es sich da handelt. Ich glaube nicht, dass es da wirklich irgendwie um Revolver mit Trommelmagazin geht oder um alte Zweite Weltkriegs-Scharfschützengewehre oder sowas. Oder eben um Pfeile oder Gorillas. Detail. Beziehungsweise Schaufeln. But we don't know if they've changed this at all. I think it's going to be more so just kind of for accuracy, but because I think there is a pistol certification skill already, it doesn't really make sense to double up on pistols, but who knows? We'll have to wait and see on this one. Outpost engineering is the second outpost skill that we've seen. I think this one relates a little bit more to what you can actually build. Hatten wir das nicht schon? Whether it's unlocking better buildings, maybe cooler looking designs. I think it's going to be more so the Nee, das andere war irgendwie Outposten-Management oder irgendwie sowas, ne? resource collecting items, whether it's like a drill or a little area for an indoor farm for plants. I think that's what this is going to focus on, but I'm not really sure. I just think with engineering, it's going to be more about making your outpost more efficient with the physical buildings.
Now, the final two skills that we see in this showcase are very similar. One is missile weapon system. I'm assuming it allows you to either buy, build, or install missile systems to your ship. Ich hoffe und frage mich und hoffe, dass ich an meinem Schiff auch so automatische Waffen installieren kann. Ne, gerne Waffen, die dann nicht so stark sind wie meine Hauptwaffen oder unnötig viel Energie verbrauchen, die aber autark angreifen können, wo ich nicht zielen muss. Sowas finde ich immer cool. Or really, I'm sure it just kind of improves. Hallo Sahara, wie geht's? Is what you already have there. I don't think that you would have to invest in the skill to buy or build them, but maybe you can buy or build missile weapon systems that are better or more efficient, or there's certain skill rating. Maybe, who knows? The next skill, though, is particle weapon system. Same idea, but with particle beams instead of missiles. Same idea. We'll kind of have to wait and see, but I think it's just going to make them a little bit better. All right, we're almost at the end, guys. The last ones I wanted to cover. Mir geht's auch ganz gut. Ich bin aus irgendeinem Grund ein bisschen müde. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht warum. Were the skills that we saw in the 2022 official reveal trailer or kind of showcase. We just don't know if these are going to be in the final build or if they've changed. I'll run you through the details that we know on it or kind of the tier levels that were shown to us, but it's very likely that these have changed quite a bit, just like the backgrounds and the traits changed a lot from the original showcase. But I still wanted to include them in here because they are skills that we know of one way or another. I wanted to cover heavy weapons certification first because it's really safe to assume this is going to be in the final build one way or another. And then they show us what rank 3 or tier 3 gives us, and that's going to be 30 more damage resistance while aiming with your heavy weapon. Moving on to the Heavy Weapon. Das ist was für mich. Okay, ich muss zugeben, jetzt hier auf dem Bild ist es eindeutig ein Spaten. Da besteht jetzt keine Verwechslungsgefahr mehr. Das ist ein Spaten. Alle Spaten, die ich jemals benutzt habe, sehen genauso aus. Die haben da vorne am Stiel so eine Spitze, damit man sich nicht irgendwie blöd dagegen lehnen kann oder sowas. Im Grunde vermeiden die Verletzungsgefahr, indem sie es super gefährlich machen, damit man wirklich aufpasst und sich beim Schaufeln nicht versehentlich den Stiel irgendwie in den Bauch rammt oder sowas. Deswegen ist es sehr gefährlich mit der Spitze, weil dann passt man wirklich auf. Das ist der Gedanke dahinter. The next one, we see Demolition. Rank 2 of this gives your explosives 30% more damage, and they also have a 30% larger radius. So this is going to be all about making your explosives or your grenades better. Tier 2 seems pretty legit, though. 30%. Irgendwie finde ich es lustig, dass man einen Skill lernen kann. Ich meine, überleg mal, ne, so in Realwelt-Logik. Du bist so gut im Granatenwerfen, dass deine Granaten 40% stärker explodieren als dieselbe Granate, die du deinem Begleiter in die Hand gibst oder sowas. Wenn du die Granate wirfst, die ganze Raumstation im Arsch. Du nimmst die Granate, du ziehst vielleicht noch den Stift raus, gibst sie deinem Begleiter, damit der sie wirft. Er wirft sie an exakt die gleiche Stelle, nur ein kleines Zimmerchen ein bisschen beschädigt. Du wirfst dasselbe Ding, alles ist kaputt. Hallo, Asgar. Cool, dankeschön. Freut mich, dass dir meine Videos gefallen und schön, dass du da bist. Hi. More damage and 30% larger radius is pretty insane. Makes me think of Borderlands, where you're just hucking grenades all the time and they're totally OP. So if it is as good as the original showcase shows, I'm definitely going to be investing in Demolition. The next one we see is Ballistics. Rank 3 increases your ballistic weapon range by Ich verstehe schon. Ich glaube, das zieht sich wahrscheinlich durch den kompletten Combat-Skill-Tree, den wir hier sehen. Ich denke, fast jeder Skill, den wir hier sehen, wird wahrscheinlich eine gewisse Waffenart in irgendeiner Form verstärken. Die Reichweite, den Schaden, die Sprenggröße, ne? So das Übliche. Finde ich persönlich alles ein bisschen langweilig, wenn es um Skills geht. Ich mag immer so ein bisschen die abgedrehten, die interessanten, die auch die Spielweise verändern. Aber es ist natürlich cool, wenn man sich irgendwie spezialisieren will. Also ich werde wahrscheinlich auch ein paar davon lernen oder unter Umständen. Aber es sind halt nicht die kreativsten Skills. 30%. I'm very curious to see how often we use these standard ballistic weapons. Because in the lower gravity or no gravity, it does shoot you back. It sounds like they're not the most accurate. So I'm curious if this is going to be like the base weapon that we mostly use. And then things like laser weapons and stuff are going to be secondary. We'll have to wait and see. But I did want to finish on targeting. We covered this earlier in the showcase, but
in this video, but in the original showcase, we actually see that it improves your hip fire accuracy. We don't know if this is going to change, but it's, I guess, pretty safe to assume that it's going to be regarding accuracy or hip fire accuracy. Super interesting there. It's just going to make you a little bit better at shooting your gun. But that is it, guys. We finally made it to the end. If you made it this far, you guys are awesome. Please subscribe. I'd love to see you in other videos. Like I said, the last Starfield video that I put out with backgrounds and traits during character creation, I saw awesome participation in the comment section with that, discussing some different things that you guys are going to be focusing on in the game. I'd love to hear your thoughts. If you disagree with me on any of these, what skills you would be investing in. I love talking with you guys in the comment section. So please leave a comment. Hopefully we'll see you in some videos after this. Okay. I love you all. Ich finde, das war ein gutes Video. Deswegen schaut wirklich bei WirthyPickle vorbei. Wirklich ein sehr kleiner Kanal, überraschend klein, finde ich. Kann man wirklich mal abonnieren. Und weil ich das Video wirklich gut fand, würde ich sagen, schauen wir doch jetzt vielleicht gleich noch sein anderes Video, das er gerade beworben hat, nämlich alle 17 Charakter, Backgrounds and Traits. Das würde mich nämlich tatsächlich auch interessieren. Das habe ich mir, glaube ich, auch schon mal vor längerer Zeit in einem eigenen Analysevideo angeguckt. Da hatten wir aber noch nicht so viele Informationen. Ich habe selber darüber nachgedacht, so ein Video zu machen. Aber wenn wir es hier schon haben, warum sollte ich es dann nochmal machen? Deswegen schauen wir gerne rein. Vielleicht, er sagt hoffentlich am Anfang seinen Namen, damit ich weiß, wie man den ausspricht. Hey everybody, my name is WirthyPickle. Nochmal. Hey everybody, my name is WirthyPickle. WirthyPickle. Okay, WirthyPickle. Erzähl uns was über die 17 Charakter, Backgrounds and Traits. Und ich mache uns noch schnell deutsche Untertitel an. Los geht's. Hey everybody, my name is WirthyPickle, and if you're interested in Starfield and Starfield videos, you've definitely found the right place. I'm going to be doing a few different types of breakdown videos prior to the release of Starfield. Once the game does come out, though, I'm also going to be doing some how-to videos, some breakdowns of what the game is actually like, and I'm actually going to post some raw Let's Play videos as well. So if that's something that you're interested in, stick around, subscribe. Hopefully we'll see you in some videos after this one. With all that being said, let's go ahead and dive into... Oh Gott, das seht ihr gerade nicht, aber ich sehe gerade bei den Videos an der Seite, die mir vorgeschlagen werden, unter anderem ein Video, da stellt jemand in einem Video alle 829 fusionierbaren Objekte aus Zelda Tears of a Kingdom vor und was die machen, wenn man sie an Waffen klebt. Und das würde mich ja auch fast interessieren, das Video, muss ich sagen. Denn immer wieder, selbst nach über 100 Stunden, nach 200 Stunden jetzt, entdecke ich neue Mechaniken, die ich nicht wusste. Ich habe zum Beispiel erst sauspät rausgefunden, dass du einen Bienenstock, eine Bienenwabe an deine Waffe kleben kannst und dann schießt du mit jedem Schlag einen Bienenschwarm. Wie cool ist das eigentlich? Aber jetzt bleiben wir mal bei Starfield. What you came to the video for. And like the title suggests, I'm going to be breaking down the backgrounds as well as the traits that you can choose from when creating a new character. And that's going to be from the original reveal trailer as well as this recent one that was just this last week. And there's actually been some interesting changes. So I'm very curious what you guys are going to be playing. When you start, I'll let you know what I'm actually going to be going with, at least as of right now. But I'm curious what you guys are going to do. But let's start with the backgrounds. And we're also going to start with the original showcase. And then at the end, we're going to transition to what we just learned from this recent one. So let's go ahead and just jump right into the backgrounds. The first one that we see is Chef. And when we're looking at these, each individual background, they have 3 different benefits that you get for picking that background. Each one is different depending on the background. But I'm going to go through each of those. Hey! Askar, vielen Dank fürs Abonnieren. Plonk, da fällt das Abo-Sternchen ins Glas. Wir sind jetzt bei 21 Abos. Danke dafür. Sehr nett von dir. 3 benefits. I'm going to go through each of the backgrounds and just kind of break them down. These are quite a bit different than when they originally revealed the game. They're all descriptions now, which is interesting. The original showcase had like a 10% bonus here, 15% bonus here. But in the new showcase, there's no numbers. It's all descriptions, which is interesting. But the first one, Chef,
The first benefit that we see is gastronomy. And the description says access to brand new worlds means access to brand new ingredients, and there is almost no limit to the delicious foods and drinks a talented chef can prepare. I imagine with this, there'll be just special recipes you get that are going to benefit you more than your average recipe that everyone else can make. Es ist wirklich ein bisschen kryptisch oft formuliert, was diese Starting Skills genau bedeuten. Das könnte auch heißen, dass zum Beispiel, wenn man eine Alien Avocado isst, man +2 Health und -2 Alien-Seuche hat oder so. Weiß man alles nicht. Kann aber auch heißen, dass man ganz neue Rezepte kochen kann. Ist alles möglich. Maybe extra health, or if there's an active effect you get, it'll just be a little bit stronger, which is pretty cool. The second strength or benefit that you get is Dankeschön, das ist echt nett von dir. Du kannst jetzt übrigens, wenn du nicht schon auf YouTube-Mitglied bist oder Patreon bist, einfach deinen Twitch-Account mit Discord verknüpfen und auf dem Landsquid Birdrider Discord vorbeischauen. Und dann erhältst du da Zugriff auf die exklusiven Sektionen und kriegst da auch zeitexklusive Videos, beziehungsweise vielleicht sogar exklusive Videos, die ansonsten keiner sehen darf. Is dueling. Considered by many to be the lost art, close attacks with a melee weapon can often be deadlier than ranged combat when carried out by a skilled practicer. I really hope that you can get like a butcher knife and just swing around with a butcher knife. That'd be really fun for a playthrough with the chef. But really, I bet you just get a 10 or 15% bonus to melee damage or something like that. The last benefit for Chef is scavenging. There are those who find just about anything, who can find just about anything, and their success is usually dependent on knowing how and where to look. So, I don't know, maybe you just get more ingredients when you're scavenging and stuff. Ja, gut. Ich meine, ne, du kannst halt als Chef, als Koch quasi, kannst du besser kochen wahrscheinlich, auch mit unbekannten Zutaten. Du kannst besser mit dem Messer umgehen und wahrscheinlich kriegst du mehr Loot oder so von gewissen Arten. Who knows? The second background we see, though, is combat medic. This is normally the type of background I pick when I play a game. But I don't find it super interesting. At least that's my opinion. But you'll get pistol certification. And that says, considering the popularity of the personal sidearm in the settled systems, familiarity with such a weapon is often considered essential. Hey, ich finde es gerade interessant. Ich muss jetzt mal ganz kurz was gucken. Jetzt wartet mal schnell. Ich muss mal hier was investigieren. Welcome everybody. Ich habe doch vorher noch gemutmaßt, dass wahrscheinlich die Skills... Ja. Okay. Ich war nämlich gerade verwirrt, irritiert, weil die alle unterschiedliche Formen haben. Und ich konnte mich nicht erinnern, dass das hier auch so ist. Aber tatsächlich haben wir hier im Standard-Skill-Tree eben auch verschiedene Formen für die verschiedenen Bäume. Physics ist so ein bauchiges Ding. Und Social ist ein nicht bauchiges Ding. Und hier Science ist rund. Und Kampf sieht so aus. Okay, aber jetzt warte mal. Jetzt will ich mal kurz gucken. Jetzt, ich finde doch bestimmt auch... Moment mal kurz. Moment. Starfield Skills. Ich finde doch bestimmt auch Bilder dazu. Oder auch gerade nicht aus irgendeinem Grund. We can't just have clean justice-seeking factions now, can we? Hey guys, Dantix here, back with another Starfield exhaustive breakdown it's like video. A full-on vertical takeoff from that. Wo kommt der Sound plötzlich her? Okay, wartet mal ganz kurz. Starfield Skills. Ich suche nur schnell eben ein Bild. Hey, irgendwie spinnt mein Browser schon wieder. Ich muss den mal neu installieren. Der spinnt in letzter Zeit öfter. Der hat irgendwas. Wirklich komisch. Naja, gut, dann haben wir kein Bild davon. Ich will nur eigentlich überprüfen, ob wir
zum Beispiel den Wellness oder den Medic oder so Skill auch wirklich im Skilltree finden. Oder ob es da tatsächlich Unterschiede geben könnte. Aber die Skilltrees, die wir brauchen, sehen wir leider nicht. Jetzt passt auf, weil von der Form her müssten, oder? Ja, von der Form her müssten sowohl Gastronomie als auch Scavenging Social Skills sein, was ich schon mal komisch finde. Ah doch, guck mal, hier oben haben wir auf jeden Fall Scavenging. Doch, okay. Das unterstützt meine These, dass die Startskills einfach nur wahrscheinlich die Skills sind, die freigeschalteten Skills, die wir später im Spiel sowieso freischalten können. Ich würde gern noch mal ein Bild finden von den Combat Skills. Kompott. Genau, warte mal, da haben wir es gerade kurz gesehen und da war auch genau die Pistole zu sehen. Hier sehen wir den Kompott-Pistolen-Skill und hier sehen wir das. Wir schalten da wahrscheinlich einfach nur kostenlos die Stufe 1 frei. Das sind wahrscheinlich unsere ersten 3 Startskills einfach. Und man kann, also ich bin mir relativ sicher, dass wir halt dann jetzt hier in dem Fall bei Pistol Clarification den ersten Skill hier von dem Pistolen-Rang kriegen und fertig. Und so wird es wahrscheinlich mit den anderen Skills auch sein. Okay, gut, wollte ich nur wissen. Weiter geht's. Game. But I don't find it super interesting. At least that's my opinion. But you'll get pistol certification. And that says, considering the popularity of the personal sidearm in the settled systems, familiarity with such a weapon is often considered essential. If you're playing a Han Solo kind of playthrough, like that right there is what you need. You need the pistol certification. I imagine you just get a boost in pistol damage. Ich weiß nicht. Wenn man Han Solo spielen will, muss man doch eher irgendwie den vielleicht Gangster-Start nehmen, oder? Und nicht den. Han Solo ist doch kein Kampfmedic, kein Kampfarzt. And then the second benefit you get is medicine. Only through advancements in medical training and technology has humanity been able to withstand the galaxy's many dangers. I assume you just get a boost when you eat food or take a med pack or something. The last benefit being wellness. By embracing an active lifestyle and good nutrition habits, one may improve their overall sense of health. I assume you just get a boost in your health points, like 10 points or 10% or something like that. 10 points for health indoor. The third background that we see is Cyber Runner. This is your stealth background or stealth playthrough. This is the one that you'd want to pick. Cyberrunner. Ich frage mich, ob man wirklich auch so richtig, ähnlich wie zum Beispiel in Cyberpunk, andere Leute oder so hacken kann. Ich meine, spielt in der nahen Zukunft, also in der näheren Zukunft. Das ist jetzt nicht so super futuristisch, aber könnte es sein, dass die Leute Implantate haben, in die wir uns hacken können oder so? Könnte es sein, dass wir da was anrichten können? Bis jetzt fühlt sich das Spiel nicht so an, muss ich sagen, als würde das gehen. The first benefit being stealth. For a combatant who values being discreet above all else, the ability to approach a target while undetected and kill with a silenced weapon is as terrifying as it gets. I think that's pretty cool. I mean, I know, and we know from the announcement that there are silencers, and I hope you don't have to pick this background to use them. I assume you don't. I bet you just unlock the ability to craft it right away. It kind of sounds like that's what it's assuming right there. But the oh, hallo, der Wanderer. Habe ich gar nicht gesehen. second benefit you get is security, while the standardized... Ich habe ehrlich gesagt, wenn's mir zu heiß ist einfach, dann mache ich mir einfach einen Zopf, weil kühler. locking mechanism is renowned for its security. Any code can be broken with the proper training. So this is pretty straightforward. It's lockpicking. You get a boost in lockpicking. And then theft is the last benefit. While not entirely honorable and certainly not legal, it is nonetheless occasionally necessary to discreetly remove property from another person. Again, pretty straightforward. You can pickpocket people. This will probably increase your odds of getting away with it. Then the fourth background is cyberneticist. This one's pretty straightforward because we already know a couple of the benefits. Aber ich verstehe jetzt nicht genau, warum der vorherige Skill Cyberrunner heißt. Da stelle ich mir was anderes vor. Listen, again, you probably just get a boost in your med pack efficiency. Second benefit is security, which we just saw that one in the last one.
Your lock picking efficiency is going to be a little bit better there as well. What is new though is lasers. Personal laser weapons are in widespread use across the settled systems, and specialized training can greatly increase their effectiveness. Now, if you didn't watch this last Starfield Direct or Bethesda Direct, they actually showed us how when you're in low gravity or no gravity, when you're in space, if you shoot a normal weapon, it shoots your body backwards, which is pretty cool. But laser weapons don't do that. So I imagine when you're in space, you're going to want to use the laser weapons. So ich bin gespannt, ob es mit dieser Rückstoßmechanik wieder irgendwelche lustigen Bugs gibt und bescheuerte Sachen. Ich kann mir das sicher gut vorstellen, dass man im Weltall dann irgendwie mit dem Laser schießt, mit der Schrotflinte schießt. Bestimmt. Hey, ich trau mich wetten, da gibt es irgendwelche Glitches, die ausgenutzt werden, dass man irgendwie ganz schnell die Waffen wechselt und mit jeder Waffe schießt und manche Waffen erzeugen mehr Rückstoß und dann beschleunigt man die Figur rückwärts irgendwie mit lächerlicher Geschwindigkeit und glitscht durch die ganze Welt oder irgendwie sowas. Irgendwie sowas werden die Speedrunner finden da draußen. This benefit, you'll probably just have increased damage or accuracy or something like that, which is pretty cool. The fifth background, which is definitely the one I am going to be choosing, is Diplomat. With Bethesda games, I find that being able to persuade people is... Das ist schon auch ein Punkt, ne? Ich bin gern Looter und ein Sammler und ich baue gern meine Basis und ich baue gern meine Fahrzeuge, Schiffe in dem Fall. Das trifft schon alles auf mich zu. Aber so Diplomat, so Gesprächsoptionen ausreizen, finde ich schon auch immer sehr cool. Ich hätte gern immer coole Kampfskills, aber die nehme ich immer als allerletztes, weil die mich am wenigsten interessieren. Weil wenn ich in einem Dialog bin und mir wird dann ausgegraut angezeigt, dass ich hier eine spezielle Antwort hätte nehmen können, die ich jetzt aber nicht nehmen kann, weil ich den Skill nicht dafür habe, dann finde ich das immer furchtbar. Deswegen skill ich immer sehr früh auf sowas, auf so Skills, die mir neue Dialogbaumoptionen freischalten. Like the best option you can get. Or like ich würde eigentlich so einen Diplomat von Anfang an nicht gerne nehmen, aber ich habe jetzt, wenn ich das sehe, schon Angst, dass es im Tutorial Dialoge gibt, die ich nur nehmen kann, wenn ich Diplomat nehme. Like one of the traits you really want to invest in early on. But you'll get 3 benefits with this one, just like the other ones. The first one being persuasion. In the settled systems, the nuanced ability to listen and discuss can often accomplish far more than simply shooting first and asking questions later. Again, you can just persuade people to do what you want a little bit easier. But the second benefit is by far the one that I would be choosing this for, and that's commerce. In the settled systems free market economy, almost anyone with the right skill set can open and run a successful business. Ja, aber ich glaube... Es steht zwar in dem Text hier so und wahrscheinlich wird er gleich darauf eingehen, dass er es auch so wahrnimmt, aber ich denke nicht, dass du diesen Skill brauchst, um ein Geschäft zu eröffnen. Wahrscheinlich beschreibt es der Text so blumig und im Endeffekt wird es dann sowas sein wie, du kriegst 10% mehr Geld, wenn du was verkaufst oder so, schätze ich jetzt mal. Now, I love building businesses or kind of empires in video games, so I imagine I'm going to spend a lot of time building up mining or manufacturing settlements, whatever we're able to do, I'm going to build it out as big as I possibly can. And I imagine this, you just get a selling bonus, or maybe your workers are more efficient, which is pretty cool. And then wellness, we've seen that already. You just kind of get a boost in your overall health, it sounds like. What's new in the Starfield Direct, though, that we saw that we didn't see in the original announcement is the background explorer. That one, you get a few benefits. We've seen lasers before. That's also included on this one. But what is new is astrodynamics. Advanced technology is one thing, but it takes skill, patience, and a little bit of love to get even more capabilities out of a ship's grav drive. So I assume you can... Okay, das heißt, wahrscheinlich kann man dann mit seinem Schiff ein bisschen weiter springen. Man hat ja schon gesehen, dass man quasi nur eine gewisse Reichweite zwischen Sonnensystemen hin und her springen kann. Und damit geht es wahrscheinlich ein bisschen weiter. You just shoot your ship a little bit further. Go to that further galaxy before your grav drive is upgraded. And then den letzten finde ich eher interessant, da wird er bestimmt auch gleich drauf eingehen. Surveying is the last benefit. Humanity now has access to untold alien worlds, and the ability to decipher all that data while on the ground has become an essential skill.
This one, we don't... Aber okay, gut, okay. Ich habe das jetzt gerade so interpretiert, dass man alte Alien-Ruinen entschlüsselt und so weiter und so fort. Aber wahrscheinlich geht es in Wirklichkeit nur darum, dass man effektiver scannen kann. Die ganzen Tiere und Pflanzen und Mineralien und sowas. Okay, habe ich gerade falsch interpretiert. Know a whole lot about surveying or kind of scanning the items. We know that you get rewarded a lot of money if you survey an entire planet and all of the items on it. But I wonder if to learn crafting for food. Es ist halt crazy, Leute. Es ist halt so crazy. Ich finde es wirklich verrückt. Ich hoffe, das Spiel wird gut und ich hoffe, das Spiel wird viel Spaß machen. Denn in No Man's Sky gibt es ja im Grunde genau die Mechanik. Du gehst auf einen Planeten, du scannst alle Pflanzen, du scannst alle Tiere, du scannst alle Steine, du gibst den allen Namen, du kriegst ganz viel Geld und kannst wieder fliegen. Dadurch, dass Starfield allerdings fast unendlich ist, weil halt einfach so viel prozedural generiert wird, weil es halt einfach Millionen von Welten sind, die theoretisch da besucht werden können, die theoretisch entstehen können. Auch wenn sich ganz viel wiederholt und wenn viele gleich aussehen und so weiter und so fort, es nimmt kein Ende, es gibt kein Ende. In Starfield gibt es halt so 1000 Planeten. Das ist sau viel. Aber es ist was, das man theoretisch beenden kann. Du kannst theoretisch zu allen 1000 Planeten fliegen, kannst jeden Stein und jede Fliege und jedes Kraut, das irgendwo unter einem Stein wächst, scannen und hast den Planeten auf 100% und fliegst weiter zum nächsten. Und das wiederholst du 1000 Mal und wahrscheinlich 10.000 Spielstunden später hast du dann das gesamte Starfield-Universum zu 100% gescannt. Und ich habe echt Bock drauf, das zu machen. Aber nur, wenn das Spiel cool ist. Schauen wir mal. Ich hoffe es wirklich. Ich hoffe es wirklich sehr. Or for weapon mods, you have to survey. Und ich hoffe, ihr macht mit. Ich hoffe, ihr seid mit dabei bei meiner endlosen Expedition durchs Weltall. Die doch nicht so endlos ist, nur gefühlt. Things, and that's how you learn those crafting recipes. I don't know, be pretty interesting to see. But let me know what you guys are going to end up choosing with the background. I'm definitely going to pick Diplomat. That's just how I play. Wir haben ja schon gesehen, dass man tatsächlich Skills hat, mit denen man effektiver scannen kann. Das Scansystem ist ja ein bisschen komisch, ne? Das habe ich ja beim letzten Mal, glaube ich, einigermaßen entschlüsselt, wie es funktioniert. Es wird ja so sein, dass wenn du einen Alienvogel auf irgendeinem Planeten scannst, hast du nicht gleich quasi diesen Alienvogel durchgespielt, 100% erkannt, sondern du musst diesen Alienvogel mehrmals scannen, damit der in deiner Datenbank wirklich zu 100% erfasst ist. Du musst wahrscheinlich verschiedene Vertreter der gleichen Art scannen. So wäre komisch, wenn man den gleichen Vogel einfach 10-mal scannen kann. Schätze ich jetzt mal, dass es verschiedene sein müssen. Und es gibt aber Skills, die das beschleunigen. Also wenn man wirklich die gesamte Starfield-Galaxie zu 100% komplettieren will, dann macht es wahrscheinlich Sinn, darauf zu skillen, dass man weniger scannen muss, um die kompletten Datenbanksätze der einzelnen scannbaren Objekte zu erhalten. I really want to build a big business. Ich will alle. Ich hoffe, es gibt kein Level Cap. Ich hoffe wirklich, man kann unendlich weiter leveln in dem Spiel und die ganzen Skills alle lernen irgendwann. Weil ich kann mich jetzt schon nicht entscheiden. Und dabei kommt das Spiel erst in 2 Monaten. Hallo, Zombie-Piraten-Girl, wie geht's? Schön, dass du da bist. Landy ist okay. Ähnlich wie in Subnautica. Ah, ja, genau. So ungefähr. Ich denke nur gerade, intuitiv habe ich, weil du Zombie-Piraten-Girl hast, habe ich Landratten gelesen, so intuitiv von Landy. Und es ist schon lustig, dass quasi der Landsquid eigentlich so ein Wasserwesen ist, aber jetzt ein landbewohnendes Wesen und somit quasi eine Landratte und nicht mehr im Meer liegt. Und da deswegen habe ich gerade nachgedacht. Es hat keinen Sinn, das führt auf nichts hin. Ich habe keinen guten Abschluss für die Geschichte. Das ist mir nur gerade durch den Kopf gegangen. And that sounds like it's going to help out the most. But I'm very curious what type of playthroughs you guys are planning on doing and what backgrounds you're going to choose. So let me know in the comments section below what you guys are going to pick. So after... Weiß ich jetzt noch nicht. Wüsstet ihr schon von dem, was jetzt vorgestellt wurde oder von dem, was auch in der Liste steht, welche
welchen Ursprung, welchen Background ihr nehmen würdet. Ich finde Beast Hunter, Bounty Hunter, aber auch Explorer, Homesteader, Industrialist eventuell. Ich finde sehr viel Ronin, Professor. Ich finde fast alles sehr interessant, muss ich sagen. You create your Ich habe mich einfach selbst verwirrt, genau. character, you pick a background. The character creation moves you over to traits. Traits are really interesting because you actually don't have to pick any of them. You can do up to 3, but every single one of the traits has a benefit as well as a negative effect that you'll get from it. So I don't know, maybe I'll do all 3. I probably Doch, das muss man. Also werde ich auf jeden Fall machen. Wenn es schon so eine Möglichkeit gibt, werde ich auch alle 3 natürlich maximalen Traits nehmen. Ich glaube, das macht den Charakter sehr interessant. Ich glaube, je nachdem, wie stark die sich auswirken, kann das, glaube ich, wirklich schon das Spielgefühl und die ersten Stunden wahrscheinlich vor allem stark verändern. will. Ich meine, es macht halt einen Unterschied, ob du irgendwo ein Haus, ob irgendwo ein Haus auf einem Mond steht, wo deine Eltern wohnen, die du besuchen kannst, oder ob du von Anfang an einen großen Handelsfrachter hast. Ne? Das sind so die kleinen Unterschiede, aber ich glaube, das kann sich sehr unterschiedlich anfühlen dadurch. I'll tell you which ones I'm choosing. But it's kind of interesting because you'll have to deal with some negative effects if you want the benefit of it. Most of these we already knew. We learn of 2 new ones in this showcase, as well as they totally changed one of them. So we'll go ahead and start from the top and run you through each of them. The first one is introvert. Verzeihung, aber sehr schade, dass man Alien-DNA, glaube ich, auch bis jetzt nirgends erklärt bekommen hat, weil das würde mich tatsächlich interessieren, was das bedeutet. Was bedeutet das, wenn ich eine Figur spiele, die Alien-DNA hat? Wie beeinflusst das Spiel? Keine Ahnung. That one's pretty straightforward. You get more endurance when adventuring alone, but less when you're adventuring with a companion. So if you're planning on doing kind of a solo playthrough, you don't like companions, choose that one. Mich nerven zwar, ehrlich gesagt, die Begleitpersonen, die man so mitnehmen kann, Begleiterinnen zu spielen, meistens einfach nur. Die stören mich eher. Aber wenn es geht, will ich die mitnehmen. Ich habe schon gern so eine kleine Crew. Ich finde es sogar ganz schön, wenn man mehrere mitnehmen kann. Das wird dann ein Gewusel und die machen Bullshit und sterben dauernd und stehen im Weg und lassen einen nicht durch Türen, weil sie mitten im Türrahmen beschlossen haben, sich fest zu betonieren. Aber ich finde es trotzdem cool und ich habe gerne so ein bisschen meine Gang dabei und meine Clique. Ich hoffe, auch Starfield wird nicht nur auf einen Begleiter oder eine Begleiterin beschränkt sein. Ich hoffe, man wird sich da mit vielleicht auch verschiedenen Skills, die es gibt, sein Team vergrößern können. Fände ich zumindest sehr cool. Ich hätte gern so einen kleinen Trupp dabei. Ne? Dann kommt halt dann landet das Schiff und dann kommt natürlich der Captain, der erste Offizier und der Schiffarzt, wie man das kennt aus Star Trek, so die wichtigsten Personen. Wenn die sterben, ist alles verloren. Die schickt man natürlich auf Außenmissionen auf besonders gefährlichen Planeten. Das ist logisch. Und so würde ich das auch gerne machen. Und vielleicht nehme ich auch noch den Chefingenieur mit, ne? So alle, die wichtig sind, damit der Rest im Schiff dann alleine sterben muss, weil alle, die wissen, wie das Schiff funktioniert und die Leben retten könnten, sind in der Außenmission auf einen Schlag gestorben. So mache ich das. Like, without a question, just do it. You'll get a buff. The opposite of that is the second trait we see, which is extrovert, which is, again, the complete opposite. So you'll get less endurance when you're adventuring alone, but more when you're with a companion. Third one's kid stuff. This is probably my favorite one. I think it's a brilliant idea. But kids stuff, your parents are actually alive and you get to visit them. They actually showed you visiting them in the showcase, which is pretty cool. But in the previous showcase, they said you have to pay 10%. I believe in the new showcase, it was 2%. So you have to pay them 2% of all of your money will actually go to them, which I think is a good change. 10% was pretty high. Ich frage mich, ich finde, das ist zum Beispiel ein sehr witziger Trade, dass man eben lebende Eltern hat, die man besuchen kann, aber dafür schickt man denen 2% von dem ganzen Einkommen, das man kriegt. Das ist alles ganz cool und so. Aber ich frage mich, was habe ich genau davon, wenn ich Eltern habe, die ich besuchen kann? Ich meine, wenn ich denen 2% von meinem ganzen Geld geben muss, dann muss das doch auch irgendwie einen Vorteil haben? Oder? Auch spielerisch meine ich jetzt und nicht nur irgendwie eine witzige Idee sein. 2%
2% I think is a little more in line. I'll put it up on the screen. So if I have that number wrong, you'll see the correct number on the screen. But I am definitely going to do that one without a question. Fourth one is Neon Street Rat, actually. So you grew up on the mean streets of Neon. You gain access to special dialogue options as well as better rewards from some missions on Neon. Crime bounty by other factions is greatly increased, though. That one's pretty cool. I don't think I'll do it my first playthrough. My first playthrough, I typically like playing the hero, but then if I can get away with like stealing or like hijacking a ship or something, like I totally will. My second playthrough, I'll probably play the evil Star-Lord, whatever. But first playthrough, I probably won't. Ich versuche das immer. Ich versuche so oft in einem zweiten Playthrough oder sowas dann so einen richtig, richtig, richtig bösen Charakter zu spielen. Und nach spätestens meiner zweiten wirklich bösen Entscheidung hasse ich meinen Charakter. Dann will ich nicht mehr weiterspielen. Dann denke ich mir so, was für eine Art. Ich hoffe, er stirbt. Ich hoffe, er scheitert. Ich möchte dann mit dem nichts mehr zu tun haben. Und dann, ja, genau, doch nicht. Wäre die Diablo-Reihe für dich interessant, also zum Spielen und gegebenenfalls daraus eines deiner legendären Lore-Cores zu machen? Kam drauf, weil ich parallel zum Stream schauen Diablo 4 spiele. Ich mache ja aktuell Videos zu Diablo 4 und arbeite mich gerade so ein bisschen in die Lore rein und so Sachen wie eine komplette Diablo-Timeline oder so diese alle Kreaturen aus Diablo fände ich tatsächlich interessant, aber es ist nicht leicht, Informationen, also eine Timeline ist nur zeitaufwendig, ne? Das wird aktuell schwierig, aber vielleicht mache ich das demnächst, also vielleicht auch erst in ein paar Monaten. Aber es ist tatsächlich schwierig, zu den einzelnen Kreaturen nennenswerte Lore zu finden. Die sind oft so ein bisschen in Überkategorien sortiert, über die Überkategorien könnte man was sagen, aber die kleinen Kreaturen, die man wirklich dann so letztendlich bekämpft, sind halt meistens einfach nur relativ inhaltslose Variationen von irgendwelchen relativ wenigen Überbegriffen. Deswegen weiß ich noch nicht, wie ich da an so ein Video rangehen würde, aber Interesse habe ich aktuell an sowas tatsächlich. Aber mal gucken, ob ich das zeitlich und vom Aufwand her alles so hinkriege. Won't do that one. Second one, most definitely. We also get some religions that we can choose as a trait. The first one is being raised enlightened. You grew up as a member of the Enlightened. You gain a significant discount from the organization store, but you lose access to the Sanctum Universum store. So if you know you're going to be that religion, obviously it's totally worth it. Warum bin ich denn so müde? Hör doch jetzt auf zu gähnen. But who knows what's in that other store at this point, Das ist ein bisschen langweilig, finde ich. Die beiden Trades jetzt. Ich meine, ich kann mir vorstellen, dass man dann auch verschiedene Dialogoptionen dafür bekommt und dass man auch bei gewissen Fraktionen dann halt ein besseres und ein schlechteres Standing hat. Vielleicht machen die coole Sachen damit, ich kann es mir schon vorstellen. Aber im Endeffekt entscheidet man sich halt für eine von 3, so wie ich das sehe, Religionen. Unter anderem die Schlangenverehrer, das kommt mir bekannt vor. Und genau, man kriegt halt je nachdem, wem man sich anschließt, bei der einen Fraktion Bonis, bei der anderen Malis oder kann nicht mehr bei denen einkaufen oder so. Naja. The other religion would be being raised universal. You grew up a member of the Sanctum Universum. You gain a significant discount at the church store, but you lose access to the Enlightened store. Pretty straightforward there. The next one is Serpent's Embrace. You grew up worshiping the Great Serpent. Grab jumping provides a temporary boost to health and endurance, but health and endurance are lowered if you don't continue to jump regularly like an addict. This one, I wonder how this one's actually going to play out. Because the grab... Das habe ich mich auch gerade gefragt. Also man kriegt quasi einen kurzen Boost also kurz steht da nicht, das habe ich jetzt reininterpretiert, aber man kriegt einen vorübergehenden Boost in Gesundheit und Ausdauer, wenn man den Graph Drive benutzt, also von Sonnensystem zu Sonnensystem springt, aber man hat einen Malus in diesen Gebieten, wenn man länger nicht gesprungen ist. Und ich frage mich, wie lange hält denn der Boost und macht das wirklich Sinn? Und wenn man
man muss ja dann erstmal einen Planeten auswählen und dahin fliegen und da landen. Das geht ja schon wahrscheinlich alles von der Boost-Zeit ab. Und wie lange kann ich dann den Planeten erkunden, bevor ich wieder weiterspringen muss zum nächsten System? Das klingt nach was, das nichts für mich ist. Wobei, wenn ich mich für eine Religion entscheiden müsste, dann wären das definitiv die verrücktesten dieser drei. Die abgedrehteste Religion dieser drei. Und das sind wahrscheinlich die Weltraumschlangenverehrer, aber weiß man nicht. Jump is in your ship. And if you're jumping around in your ship, why do you need player health and player endurance? Außer, wenn man vielleicht andere Schiffe kapert oder sowas. Ja, okay. Or is it, is it active for like 30 minutes? So if I jump to a system and then genau, oder so. And I land on a planet, and I'm around the planet for 30 minutes, do I get that buff? I don't know. It's got to be a long timer, otherwise it doesn't really make sense because you're in a ship when you're grav jumping versus the benefits when you're out of the ship, The 8th trait, though, that we see is spaced. Your body has become acclimated to space. Health and endurance are increased when in space, but decreased when on the surface. Mag ich, glaube ich, nicht. Da ich wahrscheinlich gerne die Planeten erkunde, die hoffentlich interessant sind, würde ich das nicht nehmen. And I believe they actually showed another one. I don't have it written down here on my notes, but I'm pretty sure they alluded to there being another trait where where it's the opposite. So you'll get nerfed when in space, but you'll get the benefit when you're on a planet. They didn't show the description or anything, so I don't really know. Doch, da hat er bestimmt recht. Wenn da oben schon steht, can't be combined with Terraform, dann wird Terraform wahrscheinlich das exakte Gegenstück, das haben wir jetzt schon öfter gesehen, zu Spaced sein. Und dann kriegt man bei Terraform einen Bonus auf Planetenoberflächen, aber ein Mali in Schwerelosigkeit im Weltall. But it had a name for it, like on the side of the screen. So I wouldn't be surprised if that's a thing. A lot of these have kind of the opposite trait that you can choose from as well, so it makes sense. And then in that original showcase, we saw starter home as a trait. This one's really cool. Das finde ich auch cool, dass man sein eigenes Haus auf einem kleinen Mond von Anfang an kriegt. Man hat von Anfang an ein kleines Häuschen auf einem kleinen Mond. Das ist irgendwie ein echt cooler Perk, finde ich, für den Anfang. Aber du hast auch 50.000 Space Credits Schulden bei der Bank. Das ist schon irgendwie lustig. At the time, it was you'd get a home on a peaceful moon, but you would get a Oh nein, er hat at the time gesagt. Wurde das geändert? $50,000 credit mortgage. Weil ich will das. So that was kind of interesting. But when we look at the new showcase, and I'll put this up on the screen for you guys, they switched this to Dream Home. So jetzt hat man ein luxuriöses, kostümisierbares Haus auf einem friedlichen Planeten. Und wie war es vorher? Ein kleines Haus auf einem friedlichen kleinen Mond. Also die sind von einem kleinen Haus auf einem kleinen Mond zu einem luxuriösen und veränderbaren Haus auf einem friedlichen Planeten gewechselt. Na gut, okay, nehme ich auch. So instead of a starter home, you get a luxurious, customizable house on a peaceful planet, and you still get that $50,000 mortgage. This one is really interesting because we also learned in the showcase that building your own kind of home or a mine or resource collection facility, whatever you want to call it, it's really expensive. So for you to get a dream home, really nice house for just $50,000, I don't know if I like that. I feel like it skips the whole progression phase of the game. I'm still going to do it. Don't get me wrong. Like, I got to have that dream house. I was going to do the little moon house, but a customizable dream home is pretty cool, but I almost feel like Katzen randalieren wieder. It gives you too big of a jump when it comes to, base building and stuff like that. But let me know what you think in the comments. One other thought before we move on from this one. You get a $50,000 credit mortgage. That almost makes me think that you can get loans for other things. Like if I want to buy a nicer spaceship, can I get a loan for that spaceship? The loan features in the game. Ja. Da ist er was Heißem auf der Spur. Da könnte er recht haben.
wenn es die Spielmechanik eines Kredits im Spiel gibt, wie dieser Start impliziert, kann man dann auch im Verlauf des Spiels einen Kredit aufnehmen. Okay. So is it going to be moved over to other options? I think that'd be really interesting to see. I almost hope that they don't. Otherwise, you just get massive loans. I'm sure there'd be limits to it, but I don't know. I think that'll be kind of interesting to see. But in the new showcase, besides that one change with the Dream Home, we get 2 new traits that they showed us. The first one is Hero Worshipped. I'm definitely going to do this one as well. You've earned the attention of an annoying, adoring fan who will show up randomly and jabber at you incessantly. On the plus side, he'll join your ship crew and give you gifts. So I'll probably do that. I think it'll be really funny. Hopefully it's not too annoying. But they Ja, ich meine, ein kostenloser Begleiter, ne? Und der hat sogar Skills, wie man sehen kann. Der hat sogar Skills. Scavenging, Concealment und Weightlifting. Weightlifting heißt vielleicht, dass er viel tragen kann. Und wenn er viel tragen kann, wenn er ein großes Inventar hat, ist er jetzt schon mein Lieblingsbegleiter. Da kann der noch so nervig sein. I'll let you know if you wanted to remove the traits later in the game. There is various ways to remove the trait. So I imagine you can just shoot him in the face and then your problem's kind of gone, which would be kind of nice. But I don't know. I feel like early game, getting those gifts would be pretty sweet. Later in the game, probably not so much. And that's when you can kill him. The last trait that we see. Aber wenn man diesen Begleiter wirklich nur kriegen kann, wenn man diesen Perk nimmt, dann muss ich den nehmen. Ich muss das kleine Häuschen auf dem Mond nehmen und ich muss den nervigen Fan nehmen, der ihn die ganze Zeit verfolgt. Das sind eigentlich schon mal zwei Traits, die ich safe nehmen werde. Ist nur noch Platz für einen. Ich hätte jetzt schon gern einen Mod, der mir erlaubt, noch mehr Traits zu nehmen. Alien DNA. Oh, wir haben Informationen über Alien DNA. Sehr gut. WirthyPickle, diese Information kriegt von mir 11 von 10 Punkten. Warte mal kurz. You volunteered for a controversial experiment that combines alien and human DNA. Welche Alien DNA denn? As a result, you start with higher health pool and greater endurance, but okay. Schade, schade. Ein bisschen langweilig. Man kriegt einfach nur von Anfang an mehr Lebensenergie und Ausdauer, aber dafür heilen einem Heil-Items ein bisschen weniger. Da habe ich mir jetzt ein bisschen was Abgefahreneres erhofft durch Alien-DNA, aber gut. Niemand ist nerviger und das pure Böse als Preston Garvey. Ich hab's beim letzten Mal schon gesagt und ich bin mir ziemlich sicher, ich glaube nicht, dass wir einen Preston in Starfield bekommen werden, sondern ich denke, dass jede Raumstation und jeder Planet und jeder Hub mindestens seinen eigenen Preston haben wird, weil so ein unendlich großes, teilweise prozedural generiertes Universum mit 1000 Welten etc. wird von sich ständig wiederholenden, genauso zufällig zusammengewürfelten Missionen leben. 100%ig. Anders können die nicht mit interessanten Quests und Contents füllen. Wir werden ständig irgendwo hinkommen, wo wieder einer sagt, hey, ich weiß von einer Weltraumpiratenbasis an einem Mond hier in der Nähe. Und dann geht man da hin und der schießt ihn und kommt zurück und dann sagt er, Dankeschön. Aber hey, ich weiß von einer gefährlichen Alien-Spezies, die auf dem Planeten lebt. Und das wird 90% der Quests in dem Spiel sein. Jede dritte Person in Starfield wird Preston sein. Ich sag's euch. You volunteer. Ihr seid gewarnt. For a controversial experiment that combines alien and human DNA. As a result, you start with a higher health pool and greater endurance, but healing items aren't as effective. So this one we actually... Hi, Frau Dunkelgrün. Ja. saw the name in the previous showcase, but we didn't see the description of it. And people lost their minds, thinking that there's intelligent aliens in the game. I think there is going to be some sort of intelligent alien, but I don't think that's what this is alluding to. Es wird bestimmt von der Story her irgendwie so den Reveal geben, ne? So eine alte, also offensichtlich geht es irgendwie um eine alte, intelligente Alien-Spezies, die diese alte Technologie entwickelt hat. Möglich, dass das auch uralte Menschentechnologie ist, aber wie weit spielt das Spiel dann in der Zukunft? Das glaube ich nicht.
Aber soweit wir wissen, gibt es tatsächlich leider, muss ich fast sagen, keine anderen intelligenten Spezies, die man treffen kann. Höchstens wahrscheinlich am Ende als Big Reveal oder vielleicht auch in alten Ruinen und Aufzeichnungen, ne? Wer weiß, so ein bisschen wie die Elder Scrolls Zwerge vielleicht so, ne? You know, we've seen aliens in the trailers, at least just kind of animals that aren't from Earth. That's going to be an alien. So I really think that's all it's saying here. But lots of traits to choose from. Obviously, I imagine there's going to be a few more that we haven't seen. And then the backgrounds, I think, are awesome as well. Let me know what you guys think, what you're going to be choosing. I let you know what I'm going to choose. And I think they're the best ones. Obviously, whatever you guys choose, it's going to be wrong. But you're entitled to your wrong opinions, which is totally fine. But let me know what you're going to do in the description. Again, if you like this Starfield content, if you want to see more, subscribe, stick around, see my later videos. Right now, I'm also doing a playthrough of Harry Potter, of Hogwarts. Ja, okay, cool. Cooles Video, finde ich auch wieder. Mit coolen, interessanten Informationen.